Die Welt in all ihren Facetten. Was wäre sie ohne reines Wasser, saubere Umwelt oder funktionierende Industrie? Vieles davon ist selbstverständlich für uns. Wir verlassen uns auf Technologie, die uns ganz unbewusst in fast jeder Lebenslage umgibt, ohne darüber nachzudenken. Rohrsysteme sind meist unsichtbar, aber immer ganz nahe am Menschen. Sie stehen für Lebensqualität, schützen die Umwelt und ermöglichen Fortschritt. Sie werden entwickelt, um über viele Jahrzehnte hinweg zuverlässige Versorgung und Entsorgung sicherzustellen. Bei Hobas verschmelzen Qualität und Leidenschaft. Seit vielen Jahrzehnten gibt es für uns nur eines: Produkte auf höchstem technischen Niveau. Entwickelt von den Besten. Unsere Rohre verbinden Menschen, Länder und Kulturen. Aneinandergereiht würden sie den Globus mehrere Male umspannen. Und was im Großen beständig funktionieren soll, muss bis ins Detail durchdacht sein. Nur die besten Rohstoffe, kombiniert mit dynamischer Innovationskraft, ergeben Produkte mit einzigartigen Charakteristika. Nur ehrliches Engagement schützt unsere wertvolle Umwelt. Für unsere über 1000 Mitarbeiter auf allen Kontinenten steht der Kunde im Mittelpunkt. Seit den 1950er Jahren arbeiten wir mit Leidenschaft und dem unaufhaltsamen Drang, Bewährtes noch besser zu machen und Neues zu entwickeln. Stolz, Verantwortung für technisch anspruchsvollste Infrastrukturprojekte übernehmen zu dürfen. Es sind die Menschen hinter den Produkten, die Hobas zum erfolgreichen Weltunternehmen machen. Die mit Begeisterung und Professionalität die Grenzen des Machbaren immer weiter verschieben und Dinge bewegen. Metropolen und Großunternehmen in über 100 Ländern zählen auf uns. Gemeinsam schauen wir von Hobas in die Zukunft. Jeden Tag aufs Neue möchten wir ein besseres Morgen gestalten. Für eine Umwelt, in der wir und unsere Kinder leben wollen. Gemeinsam möchten wir die Welt in all ihren Facetten bereichern. Damit sie sich in guten Händen wissen. Denn Vertrauen wird jenen geschenkt, die ihre Versprechen halten. Hobas. Make things happen.